Flo im Ohr. Flo im Ohr, yeah. Flo im Ohr, Flo im Ohr, yeah. Ein Flo starkes Hallo wünscht euch meine Schlange Klapperschnack. Ja, ihr habt richtig gehört, das ist die Schlange Klapperschnack und die ist jetzt ganz frisch ins Flo-Studio eingezogen. Und ihr zu Ehren habe ich vor längerer Zeit schon ein Lied geschrieben, das heißt Die Schlange Klapperschnack. Mhm. Die Liednoten findet ihr auch schon in meinem ersten Heft Kinderlieder zum Singen, Tanzen und Mitmachen, Volume 1. Und ich freue mich riesig, dass ich heute verkünden darf, dass es mein neues Album jetzt auch auf CD gibt. Da sind auch sogar noch mal 3 Bonustracks drauf, und zwar der Wochentagetanz und meine Begrüßungs- und Abschiedslieder auf Englisch sogar. Good morning und bye bye and see you soon. Ja, und viele andere Mitmachlieder für die Kita, für den Alltag mit Kindern, zum Singen, Tanzen und auch dort wieder mitmachen. Und wie gesagt, heute möchte ich euch gerne die Schlange Klapperschnack daraus vorstellen. Denn gerade bei diesem Lied, ich lege mal die Schlange Klapperschnack hier. Genau, leg dich mal hier hin. So. Die könnt ihr, sag ich jetzt mal, mit jüngeren Kindern entweder mit Klanghölzern begleiten, mit Ratschen oder auch einfach nur mit Holzblocktrommeln. Ihr könnt die Instrumente natürlich auch mischen. Es gibt zum Beispiel 3 Strophen, da könnte man quasi in jeder Strophe ein anderes Instrument verwenden. Und was auch toll ist, ich habe nämlich in diesem Lied einen kleinen Zungenbrecher versteckt, denn der Refrain, der lautet: Klapper die Klack, klapper die Z, habt alle Acht vor Klapperschnack. Klapper die Klack, klapper die Z, geht aus dem Weg, sie ist auf Zack. Und wenn man das so ein bisschen schneller macht, na ja, dann da muss man schon gucken, wie man mit seiner Zunge arbeitet. ja, ich würde euch jetzt einfach mal gerne erstmal das Lied mit den Holzinstrumenten vorstellen. Und im Anschluss zeige ich euch noch eine zweite Variante, die ihr zum Beispiel mit älteren Kindern machen könnt. Denn das Lied eignet sich auch prima als Cup-Song. Aber jetzt beginne ich erstmal mit den Klanghölzern. Schnack, sie schlängelt sich herum durch das hohe Gras. Diedle, diedle, dumm. Klapper die Klack, klapper die Z, habt alle Acht vor Klapperschnack. Klapper die Klack, klapper die Z, geht aus dem Weg, sie ist auf Zack. Klapper die Klack, klapper die Z, habt alle Acht vor Klapperschnack. Klapper die Klack, klapper die Z, geht aus dem Weg, sie ist auf Zack. Und ist sie in Gefahr, die Schlange Klapperschnack, dann zuckt der Schwanz, oh ja, und klappert laut im Takt. Klapper die Klack, klapper die Z, habt alle Acht vor Klapperschnack, klapper die Klack, klapper die Z, geht aus dem Weg, sie ist auf Zack. Klapper die Klack, klapper die Z, habt alle Acht vor Klapperschnack, klapper die Klack, klapper die Z, geht aus dem Weg, sie ist auf Zack. Und wenn sie müde ist, dann rollt sie sich schnell ein. Am Baum oder Gebüsch macht sie sich ganz klein. Klapper die Klack, klapper die Z, habt alle Acht vor Klapperschnack. Klapper die Klack, klapper die Z, geht aus dem Weg, sie ist auf Zack. Klapper die Klack, klapper die Z, habt alle Acht vor Klapperschnack. Klapper die Klack, klapper die Z, geht aus dem Weg, sie ist auf Zack.
Ja, das war jetzt die Version mit meinen Holzinstrumenten, mit Klangholz, Ratsche und Co. Wie gesagt, ihr könnt euch auch einfach nur eins davon aussuchen. Ich finde auf jeden Fall, das kann man super gut damit begleiten. So, und jetzt zeige ich euch, dafür muss ich aber ein bisschen umbauen, zeige ich euch eine Variante mit den Cups. Für den Cup-Song braucht ihr natürlich auch Cups. Und zwar zwei Stück brauchen wir für die rechte und für die linke Hand ein. Und dann erkläre ich euch jetzt erstmal, was da so alles passiert in dem Song. Und zwar, wenn jetzt, sag ich jetzt mal, nicht gesungen wird in diesem Lied, dann machen wir einfach folgende Bewegungen. Tick, tick, tack. Tick, tick, tack. Falls du jetzt schon zu Hause vielleicht Becher dabei hast, dann kannst du ja schon mal mitmachen. Ja, also ich glaube, so ein bisschen wie We Will Rock You. So, das ist auf jeden Fall an der Stelle, wo nicht gesungen wird. Ja? Dann gibt es die erste Strophe und da schlängelt sich die Schlange Klapperschnack ja herum. Und deswegen schlängeln wir uns quasi auch mit den Bechern so über den Tisch, ja, mit dem Becherboden. In der zweiten Strophe, dann ist sie ja in Gefahr und dann klappert der Schwanz ja laut im Takt. Und dann nehmen wir die beiden Becher und schlagen sie quasi so ganz kurz aneinander, ja, die Becherseiten. Und in der dritten Strophe, es gibt ja drei, da ist sie ja dann müde und da macht sie sich hier ganz klein und schlängelt sich auch wieder zusammen. Und da kreisen wir die Becher einfach mit den Öffnungen diesmal am Boden oder am Tisch zusammen. So, und dann gibt es ja noch den Refrain, ja, wo ja quasi auch dieser kleine Zungenbrecher drin ist. Und da machen wir Folgendes. Klapper die Klack, klapper die Tss. Habt alle Acht vor Klapper Schnack. Klapper die Klack, klapper die Tss. Geht aus dem Weg, sie ist auf Zack. Ja, also das Zzz machen wir dann quasi, ja, reiben wir quasi einmal schnell die Becher so aneinander. Wir machen es einfach nochmal. Klapper die Klack, klapper die Zzz. Habt alle Acht vor Klapper Schnack. Klapper die Klack, klapper die Zzz. Geht aus dem Weg, sie ist auf Zack. Ja, und das war's dann auch schon. Und ich würde einfach sagen, Musik ab. Und wenn du Lust hast, mach doch einfach schon mal mit. Die Schlange klapper schnack. Sie schlängelt sich herum durch das hohe Gras. Diede, diede, dumm. Klapper die Klack, klapper die Tss. Hat alle Acht vor Klapper Schnack. Klapper die Klack, klapper die Tss. Geht aus dem Weg, sie ist auf Zack. Klapper die Klack, klapper die Tss. Hat alle Acht vor Klapper Schnack. Klapper die Klack, klapper die Tss. Geht aus dem Weg, sie ist auf Zack. Und ist sie in Gefahr, die Schlange Klapperschnack, dann zuckt der Schwanz, oh ja, und klappert laut im Takt. Klapper die Klack, klapper die Tss, hat alle Acht. Vor Klapper Schnack, klapper die Klack, klapper die Tss, geht aus dem Weg, sie ist auf Zack. Klapper die Klack, klapper die Tss, hat alle Acht. Vor Klapper Schnack, klapper die Klack, klapper die Tss, geht aus dem Weg, sie ist auf Zack. Und wenn sie müde ist, dann rollt sie sich schnell ein. Am Baum oder Gebüsch macht sie sich ganz klein. Klapper die Klack, klapper die Tss. Habt alle Acht vor Klapper Schnack. Klapper die Klack, klapper die Tss. Geht aus dem
Klapperdiz, Kater acht, vor Klapperschnack, Klapperdiklack, Klapperdiz, geht aus dem Weg, sie ist auf Zack. Ich glaube, das hat der Schlange Klapperschnack gefallen. Ja, und wenn ihr dann natürlich schon richtig Profis seid, dann könnte man noch eine kleinere Schwierigkeitsstufe einbauen, und zwar im Refrain. Dann könnte man singen: Klapperdischnack, Klapperdiz, habt alle acht vor Klapperschnack, Klapperdiklack, Klapperdiz, geht aus dem Weg, sie ist auf Zack. Habt ihr gemerkt, ne? Dann kommt nämlich hier diese Bewegung noch hinzu. Wir machen es noch einmal. Klapperdiklack, Klapperdiz, habt alle acht vor Klapperschnack. Klapperdiklack, Klapperdiz, geht aus dem Weg, sie ist auf Zack. Das bleibt euch natürlich überlassen, welche Bewegungen ihr da jetzt genau zu macht. Am besten könnt ihr das natürlich auch an das Alter der Kinder anpassen. Und somit würde sich tatsächlich die Schlangenklapperschnack auch für Kinder in der Grundschule eignen. Ich wünsche euch auf jeden Fall ganz viel Spaß damit. Wie gesagt, die Liednoten findet ihr bei uns im Flohshop. Ja, ich spiele jetzt noch ein bisschen mit der Schlangenklapperschnack, damit die ja auch hier keine Langeweile bekommt und mich nachts mal besuchen kommt. So. Und was wolltest du sagen? Ach so, ich soll noch mal sagen, die Schlange Klapperschnack ist auf meiner neuen CD drauf, genau. Flohstar-Kids für Kita-Kids, Volume 2. Ja, ich sag tschüss und nicht vergessen, ein Floh im Ohr lauert überall. Manchmal auch bei der Schlange Klapperschnack. Tschüss! Schenke unserem Floh dein Abo. Das wäre absolut flohstark. Und besuche unbedingt unsere Website www.flohimohr.tv. Wir freuen uns auf dich!